Wir haben an den letzten Mainzinlo Stärkten und Schwächten von unserer Kampagne genau und am Detail analysiert. Und ich kann nicht haut so die Resultate von den Analyse werden sowohl an unserem Gemengewahlkampf wie an den Wahlkampf für Chamberswahlen 2014, die angefangen hat, der Wahlkampf wird angefangen, werden daran ablesen, wir werden dem Rechnung tun. Natürlich wäre ein allergrößter negative Punkt für die Wahlen, da wo wir alle gut in die Luft gehalten haben, wie wir um Schirm Resultate gesehen haben, der Kanzler, das Präsident, sein Mandat am Osten, noch 4 erfolgreiche Kampagnen, die hier nicht verdelichen, und das bei einem Resultat von einer Ostluft von 9,51%. Aber wenn man da mal ein bisschen mehr genau guckt, am Teil den, die 30.000 Wähler, die da mussten, durch die 7 Deputierten, die mussten, hört, da können den auf rund 4.300 Stimmen, die für ihre Sitz ledig sind. Und da vergleicht den das mit einem Zentrum, wo ich daher zu kandidieren, an Teil den die 63.000 Wähler vom Zentrum, durch die 21 Deputierte vom Zentrum, und da können auf eine Quote von 3.000 Wähler. Und das heißt nicht ernst, dass wieder den Zentrumswähler hier am Land ganz genau 1,5 Mal mehr gewicht wird wie ein Ostwähler. Das ist Wahlfälschung à la Luxembourgeoise. Kommen wir schwätzen noch von dem positivsten Punkt. Wir hatten auch den Wahlabend, wir wussten das den Abend noch nicht. Wir sind die Stunde geworden, dank den Ilres Umfrauen einen immens positiven Punkt zu verzeichnen. Das war ein ungeheuren Zuwachs von neuen Wählern, ganz besonders bei den Erstwählern. Ich weiß nicht, ob das mitgekriegt tut, aber bei den Erstwählern leihen wir largement für und LSAP, für und DP, und das gibt mir ganz viel Hoffnung für die Zukunft unserer Partei. Immer an überall, wo Sozialisten regiert tun, das könnt ihr nachgucken, immer an überall, wo sie regiert tun, sie Steuern an die Lut gängen, als sie neue Steuern geschärft geben. Der LSAP als lieber Steuererhebungen wie Erbesplätze schärfen. Das ist durch. Lo ma am Land natürlich Pech, den da keinem anderen Land von der Welt gibt. An andere Länder von der Welt gibt eine extrem starke Opposition, oder die Sozialisten sind an einer großen Koalition, wo sie gebremst gehen. Wir bei uns am Land, da sind sie an engem Bett, mit dem, ich zitiere irgendwie richtig, der letzte bekannte Kommunist von Lützeburg. Rote Premier, den an der falschen Partei ist, an dem hat die Sozialisten regiert, das ist das Schlimmste, was diesem Land passieren kann. Ist so nicht. Wir als RDR, sie gehen all Sozialaufbau, gehen all Steuererhebung. Solange wie die Regierung hier nicht bewiesen hat, dass sie mal den Totenreflex hat und dass sie mal Spuren kann. Und zwar nicht nur an Gedanken, an Worten, aber auch an Werken, sollen sie es das mal weisen. Ich habe keine große Hoffnung. Weil was will da erwerben von einer Regierung, die an Zeiten von gebrotenen Daumen, der Robby hat für schon ganz gut umgeschwert, Milliarden goufen an die Haushaltskäse gespult. Wir wussten nicht, wohin damit. Und sie konnten sie nicht gespurt, und sie konnten keine Reserven nur gelöscht. Und da so nicht einfach, wenn der nicht kommt, an den immens guten Zeiten Spuren, wie soll den aus der Krise feiern? Nachher wahnsinnig flotte französische Spruch als gouverner, c'est prévoir. Aber wenn das vor ist, dann ist Jean-Claude Juncker den dummste Premier, den wir je am Land hatten. Es so viel drunter, der hat richtige Programm für Land allein. Eine Stunde dazu. An dem Programm stehen Rezepte aus der Krise. Wir brauchen nicht Internet-Umfragen zu machen. Wir hatten als Rezepte dran stehen. Es geht der Bildung. Auch das hat Robby Fedor schon gesagt. Also dann nicht, und da schwätzen wir mal von Skandal, und da klatschen wir, mit das aber wirklich schlimm, überledig es darum mal. Wir haben 10-mal mehr Grenzgänger wie Arbeitslose. Wir haben 40.000 Arbeitsplätze geschafft, und die Arbeitslosigkeit ist auf 18.000 geklommen. Ist das normal? Worin leidet dann?
Sind die Letzteburger dann alle guten Hennissen oder ist am Bildungssystem etwas wirklich faul, aber muss endlich geändert gehen, wie mir es hier geschlagen hat. Hätte man eine Regierung, die gibt, auch das wird Robby benutzt, der gesunde Menschenverstand, du hast mir das geklaut. Hätte man eine Regierung, die gibt nur gesunde Menschenverstand handeln, hätten sie Robby Enker ja nur gelauscht. Tunnel, Markusbiersch, Nordstraße, Igo, 3 Echeln, nicht 4 und löscht war nach viel Milan. Guck dich mal an, wie viel Vermögen da wäsch geheit gesehen, und dann überlege ich, was hätte man denen suchen können, Positives, für als Jugend, für die Infrastruktur, für die Bildung machen. Das ganz einfach für zu pinschen. Last and not least, und das ist das, wo ich mir am meisten Sorge mache, respektive wo ich denke, dass mir am richtigsten leid. Haben wir als gesagt an unserem Programm für Freiheit, für Leistungswillen an der Gesellschaft, dass Dämonis gefördert wird, und für Leistungsgerechtigkeit. Es sind eine feste Überzeugung, dass man die Leute unterstützen müssen, die Reichtum an Arbeitsplätzen schaffen. Und das sind hier am Land für und allen die Klein- und Mittelbetriebe, auch die Freiberufler, für die Gurnäschke, die nie geholfen kriegen. Madame Hetto entdeckt die Klein- und Mittelbetriebe. Sie steht bei Ostfenster, erkreischt, mit dem Chef zu summen. Das ist ja unmöglich, dass ihr keine Industriezone fand, keine Aktivitätszone. Hunderten und Tausende von Betrieben, sichere Plätze an Industrie- oder Aktivitätszonen. Das letzte Jahr Handwerk allein, so nicht ich. Kind mehr der Arbeitslosigkeit von 18.000 auf 0 setzen. Von 18.000 auf 0. Von allen Betrieben 1 oder 2 Leute erstellt, haben wir keine Arbeitslose mehr. Dafür müssen aber die Leute employabel sein, sie müssen irgendwie gesagt gehen, und die Betriebe brauchen Platz. Man gibt den Platz, gibt die Möglichkeit zu schaffen. Denn Herr Kricke hat festgestellt, selbst wie ich her darf nie mehr geschehen. Mit das aber geschieht an die Flücht. Wie wäre das da möglich? 200 Arbeitsplätze wären das. Wegkriegen, Kind haut schon bald fertig sind. 2000 Arbeitsplätze. Entschuldigt. Und ich habe es gesagt, weil das der wegkriegt. Das war ein Ackhafszentrum und der Escher-Autobahn. Als selbstverständlich viel Männer IVL-kompatibel wie ein Ackhafszentrum und der Dittlinger Autobahn. Speziell, wenn Herr Flavio Becker ein Kollege aus dem Jean Krieg geht. Da versteht ihn das da, oder nicht? La République des Camarades, das ist das, was wir haben. Und dann muss ich noch schlussendlich setzen, ihre Wege über Tripartit. Da werden wir da 4-5 Wochen gespannt, was da rausgeht. Sozialpartner, und ich höre noch 100,7, müssen an der Tripartit eins gehen, wie die Staatsfinanzen sollen saniert gehen. Für was haben wir eine Chambre? Wo sitzen dann die gewählten Vertreter von uns? Es ist okay, gewählte Vertreter an der Tripartit. Ich meine, die meisten von denen auch nicht. An der Chambre soll geschehen, an der Chambre soll debattiert gehen, nicht am stillen Kämmerlein, nicht an der Dunkelkammer. Es soll tachles geschwärzt gehen, an der Chambre von den gewählten Vertretern vom Letzteburger Volk. Also ich mal so, der Letzteburger, wenn Hauten an das denkt, spätestens mehr denkt nicht. Und denkt, hätte ich doch nicht mehr RDR gewählt. Und ich kann ihm just eins so. Und hört mich, geht das zu mehr. Spätestens 2014, wir sind da. Wir sind das, was das Land hier braucht. Und wir bringen das Land hier nicht aus dem Schlamassel raus. Also, gut kein. Merci.